Hallo Salafikon. Nadia Abdelhadi hat gefragt, Peter, kannst du ein Video machen über die Geräusche im Mund? Oder hier so. Ein Video. Okay. Husten. Ich huste. Niesen. Ich niese. Okay. Schluck aufhaben. Ich habe Schluck auf. Inshallah mafhum. بعدين schnarchen. Ich schnarche. Pfeifen. Ich pfeife. Summen. Ich summe. Singen. Ich singe. Ya Siti Akhtiyara, Ya Zinat Killel Hara und so weiter. Rülpsen. مشكلة ما فيني أعمله. رülpsen يعني شيء عيب. اللي بيشرب كتير كولا مثلا بتطلع الهواء هيك. هاي رülpsen. أوكي. وهذا الجواب على سؤال الجاي. شكرا كتير. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.